Der Prozess, der bisher sehr klickintensiv war und einige Zeit in Anspruch nimmt, reduzieren das wirklich auf wenige Minuten und mit the Click of a Button. Also einmal Knopf drücken und das Ganze läuft im Hintergrund automatisch durch. Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Episode von Cut Talk. Mein Name ist Jörg Lantsch und in diesem Podcast rede ich mit meinen Gästen über Computer-Aided Design. Heute geht es um ein Thema aus dem Mechanical-Bereich, ausnahmsweise mal kein Architektur-Bauwesen. Und zwar um die Aufgabe, ein CAD-Teil, ein Bauteil, was man modelliert hat, anschließend mit sparenden Methoden, also auf einer Drehbank, auf einer Fräse, wirklich zu fertigen. Dafür braucht man einen CNC-Code. Und wie man diesen automatisch, halbautomatisch oder sehr effizient erzeugen kann, darüber rede ich heute mit Felix Hoffmann von Autonomic. Hallo Felix. Hallo, freut mich hier zu sein. Ja, schön, dass du Zeit hast. Ihr seid das, was man klassisch ein Start-up nennt. Gerade vor 'n paar Wochen, Monaten war das in der Zeitung, dass Start-ups grade wieder boomen in Deutschland. Erzähl doch vielleicht 'n bisschen was über dich persönlich und über euer Start-up. Genau, sehr gerne. Wie gesagt, mein Name ist Felix Hoffmann. Ich habe die letzten 6 Jahre hier am Institut für Produktionsmenschentechnologie und Darmstadt Werkzeugmaschinen in Darmstadt promoviert. Das heißt, das ist auch so ein bisschen das, wo unsere Software jetzt draus entstanden ist, tatsächlich aus der Forschung. Vorher habe ich tatsächlich klassisch Wirtschaftsingenieurwesen mit Fachrichtung Maschinenbau in Aachen studiert und genau, in den 6 Jahren, in denen ich promoviert habe, habe ich viel auch mit meinem, Mitgründer, dem Erkut, zusammengearbeitet. Wir haben viel auch an Ideen rund um das Thema der autonomen Werkzeugmaschine gearbeitet und daraus ist dann im Endeffekt auch die Idee für unsere Firma, für unser Start-up entstanden. Wir haben da einfach gemerkt, der Bedarf in der Industrie ist extrem groß, gerade was diese, sage ich jetzt mal, Arbeitsvorbereitungsprozesse angeht. Da wird sehr viel liegen gelassen. Und als wir dann am Ende unseres Projektes standen, haben wir dann tatsächlich den Entschluss gefasst, dass wir das Ganze halt einmal selber angehen wollen und sind jetzt seit Mitte letzten Jahres tatsächlich auch aktiv dabei, unsere Software weiterzuentwickeln. Genau. Klassische Ausgründung aus der Hochschule. Das ist jetzt geht so 'n bisschen vom Thema weg, Mhm. aber wird das unterstützt in Darmstadt? Ist das so, dass also, ich habe das an 'ner anderen Hochschule mal erlebt, dass es für Start-ups Ausgründungen Räumlichkeiten gibt, Mhm. günstige Infrastruktur weiterverwendet werden kann. Das ist ja schon auch Ziel des Bildungssystems oder der des Forschungssystems, irgendwann aus der reinen Ja. Hochschul-Forschungslehre, Umgebung in die Wirtschaft, also was Verwertbares zu bekommen. Wie waren denn da die Prozesse bei euch? Ja, ge Lief das gut? ja, genau, doch. Also, ich muss sagen, es lief sehr gut, wobei man tatsächlich auch so 'n bisschen noch gucken muss, dass man sich selber seinen Weg sucht. Also, man wird sozusagen nicht unbedingt drauf geschubst, sondern man muss natürlich auch selber hinterher sein. Aber wenn man die Angebote einmal kennt, die es gibt, dann ist das Angebot tatsächlich auch hier an der TU Darmstadt sehr gut. Ich glaube, es gab jetzt auch zum letzten Jahr 'ne Studie, dass Hessen mittlerweile unter den Top 4 Bundesländern in Deutschland ist, was die Start-up-Gründung angeht. Und das merkt man tatsächlich auch. Also, es gibt an der TU hier das Gründungszentrum Highest. Die haben uns tatsächlich auch sehr stark beraten und haben uns dann auch schnell auf den Weg gebracht, dass wir uns für 'ne Förderung vom Bundesministerium für Wirtschaft und Energie bewerben. Das ist dieser Exist-Forschungstransfer, in dem wir jetzt auch seit Mitte letzten Jahres drin sind. Und man muss sagen, ich glaube, da haben wir in Deutschland schon 'ne relativ Luxusposition, was diese Förderungsangebote für Start-ups, die halt aus der Forschung entstehen, gibt. Also, wir sind jetzt für 1,5 Jahre tatsächlich mit Personal und auch mit, ja, Equipment quasi gefördert. Wir haben 'ne eigene Werkzeugmaschine, die wir uns beschaffen konnten, mit der wir jetzt auch grade extrem viel an unserer Software testen. Und insgesamt muss man tatsächlich sagen, sind wir da sehr glücklich, dass es diese Angebote gibt und auch in dem Umfang, ja. Der Weg war quasi sehr angenehm bisher, ja. Gut, kommen wir zurück zum Produkt, weil eigentlich wollen wir ja über CAD reden. Dieses euer Produkt an sich, also 'n Stück Software, macht
CAM-Software, Computer Aided Manufacturing, oder man braucht letztendlich, wenn man ein typisches Metallbauteil hat, weiß ich nicht, eine Pleuelstange oder irgendwie ein Motorenbauteil, braucht man CNC-Code für die Werkzeugmaschine. Erzähl doch mal, was euer Produkt macht, was es so viel anders macht als der herkömmliche Weg. Genau. Also, wie gesagt, CRM-Software ist was, das ist ja im Prinzip eigentlich ähnlich wie beim CAD. Es ist jetzt grundsätzlich nichts ganz Neues und Innovatives, sondern gibt's schon sehr lange. Also, CRM-Software gibt's jetzt auch mittlerweile seit 35 Jahren ungefähr, wo es die ersten Sachen auf dem Markt gab. Das, was das Ganze macht, ist im Prinzip, ich habe das 3D-Modell von 'nem Bauteil, was ich fertigen will, was aus dem CAD selber rauskommt. Und im Endeffekt weise ich jetzt diesem Bauteil an einzelnen Stellen einzelne Operationen hinzu. Das heißt, ich muss zum Beispiel 'ner Bohrung, der weise ich dann 'ne Operation zu, dass ich mit 'nem Fräser zum Beispiel das Ganze bohrfräse, muss dann das passende Werkzeug zuweisen, muss meine passenden Parameter zuweisen, also wie schnell ist zum Beispiel die Drehzahl dann von dem Fräser, wie schnell gehe ich im Vorschub, wie weit verfahre ich im Eingriff. Das sind halt alles Themen, die ich in so 'ner Software festlege, um mehr oder weniger der Maschine beizubringen, wie sie verfahren muss. Das heißt, das ist was, das gibt's schon lange. Was der Nachteil daran ist, aus unserer Sicht, ist, es ist 'n relativ langwieriger Prozess, um tatsächlich dann am Ende zum Ergebnis zu kommen. Das heißt, selbst bei einfachen Bauteilen, dadurch, dass ich halt immer wiederholende Prozesse habe, verbrauche ich teilweise auch für 'ne einfache Adapterplatte teilweise mal 'ne halbe, 3/4 Stunde, Stunde. Das ist kein Problem, wenn ich tatsächlich in sehr großen Stückzahlen fertige, dann ist das nachher in meinen Kosten, die ich für das Bauteil ansetze, natürlich verschwindend gering. Auf der anderen Seite ist es bei, sage ich jetzt mal, sehr kleinen Stückzahlen, die wir häufig halt im Sondermaschinenbau, Luft und Raumfahrttechnik haben, da wirken sich diese Programmierkosten am Ende halt eklatant aufs Bauteil im Endeffekt aus. Und das, was wir machen, ist, wir automatisieren quasi diesen Schritt. Das heißt, der Prozess, der bisher sehr klickintensiv war und wie gesagt, dann einige Zeit in Anspruch nimmt, manchmal 'n paar Minuten, also 30, 40 Minuten, mal 'ne Stunde, manchmal auch mehrere Stunden, wenn's wirklich sehr komplexe Bauteile mit vielen Features sind, und reduzieren das wirklich auf wenige Minuten und mit sozusagen the click of a button. Also einmal Knopf drücken, das Ganze läuft im Hintergrund automatisch durch. Das ist eigentlich so die Kernfunktion, die unsere Software bietet. Wir haben dann noch einige Zusatzfunktionen, die insbesondere für Fertigungsbetriebe interessant sind, die das Ganze dann halt noch anreichern und noch mal von der Usability auch verbessern. Diese klassische CNC-Programmierung, also den, was du beschrieben hast, Werkzeug, Bahn, Vorschubgeschwindigkeit, Drehzahl und so was. Das ist ja auch viel Erfahrung, oder? Also, da habe ich so das Gefühl, ich habe als Student mal schon 'n bisschen her, und das war kein CNC, sondern rein noch, Drehbänke, die man manuell bedient hat. Und da war der Werkstattmeister, der uns das als Studenten alles gezeigt hat, der wusste einfach sehr viel. Das war sehr viel Erfahrungsschatz, und das war nicht so, dass man sagt: „Okay, das ist so groß und das Werkzeug jetzt kann man das so schnell, den Vorschub machen“, sondern das war viel Erfahrung. Wie bildet ihr denn so einen Erfahrungsschatz in der Software ab? Genau. Auf unterschiedliche Art und Weise. Also tatsächlich die Baseline, die wir erst mal nutzen in unserer Grundautomatisierung, ist eigentlich das Erfahrungswissen, was tatsächlich die Werkzeughersteller schon mitbringen. Es ist tatsächlich so, wenn ich mir heutzutage bei 'nem großen Werkzeughersteller 'n Fräser kaufe, dann kann ich meistens in 'nem Online-Tool, das mal mehr, mal weniger detailliert ausgeführt ist, die Schnittdaten direkt herunterladen. Das heißt, ich gebe die Artikelnummer ein, gebe noch 'ne Angabe dazu, welche Operation ich jetzt damit machen will, ob ich jetzt damit Bohrfräsen will, ob ich jetzt damit 'ne Tasche fräsen will, ob ich 'ne Außenkontur fräsen will, gebe dann noch das Material oder 'ne Materialklasse an. Also, zum Beispiel, ich möchte das Ganze in Aluminium machen und kriege dann im Endeffekt die nötigen Schnittparameter. Wie gesagt, Drehzahl, Vorschub, Eingriff sind ja die klassischen, die man auch mit eingibt, direkt ausgegeben und kann die in die CAD-Software übertragen. Es ist so, das ist 'ne ganz gute Ausgangsbasis, die man nutzen kann, die meistens auch
funktioniert. Es ist aber meistens halt nicht das, was am Ende sozusagen ein Meister oder jemand, der halt wirklich schon lange Erfahrung hat, der viel programmiert hat, eingeben würde. Was wir da tatsächlich machen, ist, unsere Software ist zusätzlich auch selbstlernend. Das heißt, was wir zusätzlich anbieten, ist, dass wir auch Daten aus einer Maschine zurückführen können, die genau dieses Programm ausführt. Und aus den zurückgeführten Daten können wir schließlich darüber Schlüsse ziehen, wie stabil läuft dieser Prozess gerade ab. Und man kann sich dann iterativ quasi rantasten, um zu einem Optimum zu kommen auf der Maschine. Ich nutze als Analogie immer gerne, man fährt mit dem Auto auf die Rennstrecke. Die erste Runde fährt man halt noch eher verhalten, weil man nicht weiß, wie verhält sich das Auto mit den Reifen auf der Strecke. Und mit jeder Runde, die ich quasi mehr fahre, weiß ich mehr, wo ist quasi der Grip, wo kann ich mehr Gas geben, wo muss ich bremsen und kann dann meine Rundenzeiten, was im Endeffekt die Produktionszeit ist, auch deutlich reduzieren, ohne dabei meinem Werkzeug dann im Endeffekt mehr zu schaden oder meiner Maschine zu schaden. Das ist natürlich auch ein wichtiger Faktor, neben natürlich der Zeit, die ich am Ende in die Programmierung reinstecke. Diese Maschinenbelegungszeiten sind halt auch am Ende wichtige Kosten, die extrem halt auch in die Bauteilpreise dann im Endeffekt mit einfließen. Was sind das für Daten, die aus der Maschine zurückkommen? Ist das Vibrationen, Temperaturen oder im schlimmsten Fall Werkzeugbruch oder Genau, also das sind tatsächlich unterschiedliche Daten. Tatsächlich moderne Werkzeugmaschinen sind heutzutage schon mit sehr viel Sensorik auch quasi vom Werk aus ausgestattet. Also so wie man es, sage ich jetzt mal, auch beim Auto die Entwicklung gesehen hat, dass die moderne Fahrzeuge sind ja mittlerweile auch mit Sensoren sozusagen ausgiebig ausgestattet. So ähnlich ist es mittlerweile auch bei Werkzeugmaschinen. Das heißt, die besten Rückschlüsse kann man da tatsächlich auch aus Beschleunigungssignalen ziehen, die einem dann tatsächlich auch Rückschlüsse darüber geben, ob die Maschine gerade halt einfach in einem unstabilen Zustand ist oder nicht. Das ist ja auch das, was man dann häufig an der Maschine hört, wenn so ein Werkzeug dann ins Rattern gerät. Das hört man dann schon akustisch gut, dass der Prozess nicht läuft. Das ist dann einerseits natürlich das geschulte Gehör, was das auf der einen Seite wahrnehmen kann, oder halt so ein Sensor, den wir uns dann zunutze machen, um es halt entsprechend dann auszuwerten. Genau. wir hatten im Vorgespräch auch darüber gesprochen, so CNC-Programme sind ja maschinenabhängig. Also, es ist nicht so, dass es einen Standard gibt wie Microsoft Word, dass jeder irgendwie gleich arbeitet, sondern im deutschen Markt ist Sinumerik, glaube ich, der Marktführer, also die Siemens-Steuerung für Werkzeugmaschinen. Wie geht ihr denn damit um? Geht eure Software mit jeder Werkzeugmaschine oder ist das nur mit bestimmten Werkzeugmaschinen möglich? Genau. Grundsätzlich funktioniert unsere Software tatsächlich mit jeder Maschine. Das heißt, wir sind da unabhängig unterwegs, dadurch, dass wir tatsächlich selber den NC-Code generieren aus unserer Software heraus und auch eigene Postprozessoren anbieten. Postprozessoren sind im Endeffekt das, was wir als generischen NC-Code erzeugen, die das Ganze dann übersetzen in sozusagen die maschinenindividuelle Sprache. Und da ist genau wie du gesagt hast, es gibt halt unterschiedliche Steuerungsanbieter. Das heißt, es ist erstmal von der Steuerung abhängig, wie dieser Postprozessor aufgebaut ist. Da gibt es im deutschen Markt neben Siemens auch zum Beispiel Fanuc oder Heidenhain und Beckhoff, die halt wirklich einen sehr großen Teil des Marktes abdecken. Für die ist es dann einfacher, solche Postprozessoren zu entwickeln, weil da halt auch einfach schon viel Dokumentation und Wissen zu vorhanden ist. Die Anpassung auf eine konkrete Maschine ist dann meistens bezogen auf einzelne Befehle oder Funktionalitäten, die diese Maschine hat, und natürlich auch einfach auf die kinematischen Begebenheiten, also Verfahrwege und Ähnliches, die halt angepasst werden müssen. Ist aber alles durch uns abbildbar. Und auch, ich sage jetzt mal, speziellere Steuerungstypen sind für uns grundsätzlich kein Problem. Das ist dann natürlich immer ein gewisser Mehraufwand, den man dann hat, wenn man so einen Exoten dann quasi, ja, vorgesetzt kriegt. Genau. Okay. Du hattest eben schon gesagt, die Programmierung ist zeitaufwendig, Zeit sind Kosten und gerade bei kleinen Stückzahlen, Prototypen oder Sondermaschinenbau lohnt sich das besonders.
Kann man grob sagen, ab welchen, also, ich denke mal, wenn irgendwie so 'ne Serienfertigung, wo über Wochen und Monate das gleiche Bauteil auf der gleichen Fräse läuft, dann ist es eigentlich wurscht, ob jemand vorher 2 Stunden noch 'n CNC-Programm dafür entwickelt. Kann man so grob sagen, ab welcher Stückzahl sich das rechnet nach unten hin? Also, wenn man sagt, weniger als 100 Stück, weniger als 10 Stück man produziert? Es ist relativ schwer, es tatsächlich immer zu pauschalisieren, weil es auch von der, sage ich jetzt mal, Werthaltigkeit des einzelnen Bauteils und der Komplexität dann in dem Zusammenhang abhängt. Wir haben tatsächlich bei vielen Bauteilen, sage ich jetzt mal, Größenordnung, Stückzahlen kleiner 30, wo es sich tatsächlich sehr gut rechnet. Und wie gesagt, alles andere ist so ein bisschen immer individuell abhängig. Wir sehen aber gerade, dass wir halt einzelne Betriebe, mit denen wir auch jetzt intensiver kooperieren und zusammenarbeiten, das Ganze pilotieren, dass die häufig durchschnittliche Stückzahlen von 2 bis 3 Stück pro Fertigungsauftrag haben. Und gerade natürlich in den sehr kleinzahligen Bereichen lohnt es sich halt extrem, weil da kann die Programmierkosten teilweise tatsächlich fast die Hälfte dann am Ende von den Gesamtproduktkosten ausmachen. Wir sehen aber tatsächlich auch vermehrt, dass unsere Software da auch in der größeren Serie, gerade mit dieser, ich sage jetzt mal, lernenden Funktion, auch Vorteile für das Einlaufen von den Prozessen haben kann. Das heißt, gerade der Weg dahin, das Programm sozusagen zu optimieren und weiterzuentwickeln, hin in die Reife, dass es dann den Serienprozess abbildet, da kann unsere Software grundsätzlich auch unterstützen. Mhm. Genau, Worüber wir noch gar nicht gesprochen haben, jetzt hast du es eben so kurz anklingen lassen, die Betriebe. Das heißt, eure Kunden sind wirklich ein fertigender Betrieb. Also jemand, der üblicherweise einen CNC-Programmierer da sitzen hat oder stehen hat an der Maschine und der wird ersetzt oder entlastet durch eure Software, nicht wahr? genau. Ähm, ersetzt würde ich nicht sagen, weil tatsächlich ist es so, dass wir, sage ich jetzt mal, auch mit der Technologie und der technologischen Entwicklung sehen, dass wir einen gewissen Bereich abdecken können zunächst, der, sage ich jetzt mal, vor allem weniger komplexe Bauteile abdeckt, wo das Ganze halt sehr gut und auch zuverlässig funktioniert. Das sind so Bauteile im 2,5 und 3D-Bereich. Also wirklich die Anwendungen, die wir gerade viel sehen, sind Themen wie Frontplattenproduktion, Gehäuse, Adapterplatten, sowas. Ich sage jetzt mal Bauteile in diesem Komplexitätsbereich, wo sich das Ganze wirklich halt auch extrem auszahlt, weil es wird viel produziert, es kostet viel Zeit, es ist eigentlich ein relativ gering komplexes Bauteil, wo wir tatsächlich auch, sage ich jetzt mal, in den nächsten Jahren erstmal den Menschen in keinem Fall ersetzen können, ist bei komplexeren Planungsaufgaben. Also, gerade wenn es um das Thema Fünfachs-Simultanbearbeitung geht, das sind halt Prozesse, die sich nur sehr eingeschränkt oder mit extrem hohem Aufwand halt vollständig automatisieren lassen. Das heißt, für uns ist es vor allem eine Entlastung von diesen Programmierern und dass die sich halt wirklich wieder auf die Aufgaben konzentrieren, wo sie dann halt auch wirklich ihre Fähigkeiten ausspielen können. Und das ist ja gerade in Zeiten von Fachkräftemangel und auch wenn die Arbeitslosigkeit jetzt wieder ein bisschen steigt, Fachkräftemangel haben wir trotzdem noch, sicher entscheidend für viele Kunden, oder? Ja, definitiv. Also, einerseits ist es so, ich sage jetzt mal, CNC-Programmierer wachsen nicht gerade sozusagen an Bäumen nach, sondern die sind mittlerweile tatsächlich einerseits extrem schwer zu finden. Viele von unseren Kunden sitzen tatsächlich auch eher im ländlichen Raum, was auch teilweise dann mit den Zuliefererstrukturen und ihren Kunden wieder zusammenhängt. Die haben es halt besonders schwer, solche Leute zu finden oder müssen halt sehr viel Glück haben, die noch anwerben zu können. Und man muss halt auch sagen, die Programmierer, die es gibt, verständlicherweise lassen sich halt auch sehr gut bezahlen. Das heißt, es ist, wenn dann jemand gefunden ist, ist auch ein extremer Kostenfaktor. Und die Entlastung für die Betriebe durch so eine Automatisierung ist halt schon wirklich sehr groß. Und gerade auch in dem Wettbewerb, den wir gerade sehen, der halt auch aus Asien kommt, gerade auch aus dem Lohnfertigungsbereich, ist es halt für viele Betriebe mittlerweile auch existenziell wichtig, tatsächlich die Prozesse intern
so gut es irgendwie nur geht, zu automatisieren und optimieren, um da halt auch im Rennen mithalten zu können. Mhm. Ja. Was ich mir, als wir das erste Mal gesprochen haben, was mir sofort irgendwie eingefallen ist, ihr macht ja da eine wirklich wichtige Sache, so diese Verbindung zwischen CAD und der Maschine nachher. Also, das 3D-Modell ist da und die Maschine soll es fertigen. Da fragt man sich doch, warum machen die Hersteller das nicht selbst? Also, die DMG Moris dieser Welt oder Siemens, ja, dass die nicht sagen, insbesondere wo Siemens ja auch CAD-Software macht, dass die sagen: „Okay, die Software, da gibt es 'ne Schnittstelle, die automatisiert ist schon von alleine.“ Mhm. Genau, also ich glaube, das ist jetzt alles sozusagen eigene Meinung, Philosophie, die dahinter steckt. Ich glaube tatsächlich in vielen Fällen, die Köpfe wären grundsätzlich da, die Möglichkeiten, das umzusetzen, an vielen Stellen sicherlich auch. Ich glaube tatsächlich, dass einerseits in der Branche eine gewisse Trägheit an einigen Stellen da ist. Das heißt, was wir natürlich auch sehen, ist, im CAM-Bereich bahnbrechende Neuentwicklungen hat es eigentlich in den letzten Jahren wenig gegeben, die halt wirklich disruptiv sind und von denen man sagen kann: „Okay, das hat jetzt wirklich einmal die Branche komplett umgekrempelt in dem Bereich.“ Ich glaube, viel ist halt auch einfach, man kann immer noch sehr gut Geld verdienen mit der Software, die halt gerade im Umlauf ist. Die Software funktioniert zuverlässig. Die Software ist in vielen Betrieben installiert als Legacy-Lösung. Warum soll man da jetzt großartig was umbrechen und neu machen? Auf der anderen Seite sehe ich, sage ich jetzt mal, die Entwicklungen, die gerade kommen in dem Bereich, vor allem aus dem Start-up-Bereich gesehen. Also, wir haben tatsächlich auch Mitbewerber, die vor allem aus den USA kommen, die auch in ähnlichen Bereich wie wir gehen, das Ganze in Teilen zu automatisieren. Unterschied bei denen ist, die setzen sich halt quasi als Plugin auch in so 'ne bestehende Software wie NX oder Mastercam oder Hypermill mit rein. Ich glaube, 'n Vorteil, den wir tatsächlich haben, ist, grade auch als Start-up, wir können wesentlich agiler agieren an der Stelle. Wir bringen viel Wissen auch aus der Forschung mit, was halt grade auch dieses ganze Thema Optimierung angeht. Das ist natürlich auch 'n weiter Schritt, den man erst mal von der bestehenden Software machen muss, um so was halt tatsächlich dann selber zu integrieren. Und ich glaube auch dadurch, dass wir in dem Zuge sehr eng mit unseren Pilotkunden und Partnern aus der Industrie agieren können, dass wir dadurch auch, sage ich jetzt mal, einen gewissen Agilitäts und Geschwindigkeitsvorteil am Ende mitbringen können. Deswegen sehe ich uns da eigentlich auch, wenn es die großen Riesen gibt, die natürlich seit Jahrzehnten auch am Markt Bestand haben, eigentlich sehr gut aufgestellt, dass wir da in dem Rennen auch mithalten können. Gut. Die Frage ist bei dem Start-up, jetzt seid ihr noch nicht so lange am Markt, müsst ihr euch etablieren mit dem Produkt, was ihr jetzt habt oder entwickelt, aber trotzdem sollte man in die Zukunft blicken. Was kommt denn als Nächstes? Also, wir hatten im Vorgespräch auch über das Thema KI gesprochen und andere Fertigungsmethoden. Also, ich habe auch einmal einen Maschinenhersteller, der 3D-Druckmaschinen produziert, anbietet, die auf, WAM basieren, also Draht-Auftragsschweißen. Und da war der einer der Vorteile, dass sie diese Bahnplanung mit integriert haben in ihre Steuerung. Da musste sich der Kunde, der Anwender nachher nicht drum kümmern. Gibt's andere Fertigungsmethoden, wo er sagt, da müsst ihr aktiv werden und was ist mit dem Thema KI? Genau. 2 gute Punkte. Genau, einerseits das Thema Fertigungsmethoden. Also, wir sind tatsächlich im Moment erst mal rein in der Fräsbearbeitung, Zerspannung unterwegs. Der nächste logische Schritt, den wir gehen werden, weil der Markt mindestens genauso groß ist, ist tatsächlich das Thema Drehbearbeitung, was wir jetzt zeitnah angehen wollen. Was wir auch sehen, ist tatsächlich, was Fertigungsverfahren an sich angeht, dass wir das Thema einerseits Erodieren ist zum Beispiel auch 'n großes Thema, wo wir Potenzial sehen, aber natürlich auch die additive Fertigung, insbesondere im SLM-Bereich, also Metall-3D-Druck quasi. Wir sind hier am Institut auch haben 'ne eigene Abteilung, die tatsächlich sich mit dem Thema auseinandersetzt. Uns war das selber nicht so bewusst, uns die jetzt quasi mitgegründet haben, weil wir eher aus dem Zerspannungsbereich kommen, aber die Jungs sind dann auch auf uns zugekommen und haben gesagt: „Da ist eigentlich ziemlich großes Potenzial.“
Fürs Erste ist es natürlich so: Schuster, bleib bei deinen Leisten. Wir konzentrieren uns erstmal auf das, was wir können und das, was wir da halt perfektionieren wollen. Aber grundsätzlich sind wir da natürlich auch, sage ich jetzt mal, offen und gucken da auch in die Zukunft, dass wir das Ganze erweitern wollen. Das ist aber eher eine Sache, die ich, sage ich jetzt mal, in den nächsten Jahren und weniger in den nächsten Monaten dann tatsächlich auch sehe. Mhm. Genau, zum Thema KI ist es so: An unterschiedlichen Stellen wird es bei uns eingesetzt. Also einmal das, was ich eben gesagt hatte, dieses Thema Maschinendatenrückführung ist halt tatsächlich was, was wir schon KI-basiert machen. Das heißt, unsere Software lernt quasi selber mit, lernt kontinuierlich mit. Und auf der anderen Seite überlegen wir uns tatsächlich auch schon einiges an weiteren KI-Funktionen, die wir integrieren können. Also insbesondere Themen rund um Integration von Werkzeugdatenbanken. Das ist halt immer ein großes Legacy-Thema, sage ich jetzt mal, was auch viele davon zurückschreckt, dann auf eine andere Software umzuschwenken, nämlich genau dann diese bestehenden Werkzeugdatenbanken, Bibliotheken in eine neue Software zu integrieren. Zum anderen ist es aber tatsächlich auch so, dass wir ein bisschen auch mehr Gedanken noch haben, diese nicht nur Kamm auf Maschine-Kette noch durchgängiger zu denken, sondern dass wir tatsächlich auch im CAD Funktionen haben, die wir KI-basiert halt mit integrieren in die Software. Das heißt, dass wir da tatsächlich mehr von der Designer hat eine Idee, hat einen Gedanken, den er umsetzen will, und das Ganze geht dann automatisch in die Maschine über, dass wir da halt auch noch zusätzliche Funktionen anbieten wollen. Das ist aber noch sehr in den Kinderschuhen, deswegen bleibe ich da jetzt erstmal etwas vage, was das angeht, aber da ist noch einiges mehr, was wir quasi in petto und genau haben, und genau, da wird noch einiges kommen und sicherlich auch mit dem KI-Einsatz. Das Tool ist doch mittlerweile sehr stark und nicht mehr wegzudenken, auch bei Okay. uns. Es wird auf jeden Fall 'ne spannende Zukunft. Ich drücke euch die Daumen, dass das alles gut läuft, dass ihr euch am Markt etablieren könnt und weiterentwickelt und sage vielen Dank, Felix, war sehr spannend. Vielen Dank. Gut, und an die Hörer noch mal: Ich hoffe, die Folge hat Ihnen gefallen, auch wenn's heute mal nicht um die Baubranche geht. Geben Sie mir doch gern mal 'n Feedback. Wollen Sie mehr von diesen Themen? Haben Sie vielleicht 'ne Idee? Wollen Sie selbst mal Gast sein? Melden Sie sich einfach bei mir. Das geht am einfachsten per E-Mail an info@captalk.de oder kontaktieren Sie mich über LinkedIn. Und wenn Sie es nicht schon längst gemacht haben, klicken Sie jetzt schnell noch auf den Folgen-Button in Ihrer Podcast-App und dann hören wir uns im nächsten Monat wieder. Für heute sage ich Tschüss und auf Wiederhören.